Jetzt wird es noch mal ein bisschen nebliger in den Wolken, schöne Felsmassive wo wir hier lang fahren. Die Straße ist im Moment mal wieder ein bisschen besser. Es war eine ganz schön Schüttelpiste, aber okay. Aber es ist ja schon wie die Schleierwolken hier rüberziehen, das ist ja schon echt gigantisch. Mal aufpassen, dass nix von vorne kommt. Oh, geht ganz schön tief runter da. Wenn man das mal so sieht, dass hier so abgeht. Ja, runterfallen möchte ich da jetzt nicht. Das sind also noch ein bisschen Pfeiffer. Det ist ja schon sehr schön. Ich möchte nicht aufpassen, dass hier so noch ein bisschen. Das ist ja schon mal ein bisschen in der Zeit. Das ist ja schon mal offen. Da geht's nicht. Ich möchte einfach noch aufpassen, ob das vor sich her, Ich möchte und ich gerne mehrere деле machen, bitte klären dir das Gernotzen zu.